Die kantonale Initiative Basel-Land verlangt Verbesserung des Schutzes von jungen Erwachsenen im Rahmen des Konsumkreditgesetzes. Das haben wir vor wenigen Minuten eigentlich gemacht, ohne jetzt da in die technischen Details zu gehen. Und der Kanton Genf mit dem Titel Überschuldung, dringender Handlungsbedarf verlangt ein Werbeverbot für Konsumkredite und bessere Kreditfähigkeitsprüfungen. Die Werbeverbotsfrage haben wir gestellt und beantwortet, indem wir eben nicht ein totales Werbeverbot, aber immerhin ein Verbot aggressiver Werbung beschlossen haben. Die Kreditfähigkeitsprüfung, die sollten verbessert worden sein. Und damit sind nach Ansicht der Kommission die Anliegen der kantonalen Initiativen entweder telquel übernommen worden oder diskutiert und verworfen worden, aber immerhin materiell diskutiert worden. Und deshalb kommt die Kommission zum Schluss und beantragt Ihnen mit 8:0 Stimmen bei 4 Enthaltungen beiden Standesinitiativen keine Folge zu geben. Immerhin den Standesvertreterinnen und Vertretern der entsprechenden Kantone können wir ja sagen, und Sie haben das ja mitbekommen, dass Ihre Standesinitiativen zu einem schönen Teil realisiert worden sind im vorherigen Geschäft, und damit können Sie getrost übers Wochenende dann in Ihren Heimatkanton zurückgehen und den Lob Ihrer Kantonsregierungen oder Kantonsparlamente das Lob entgegennehmen. 8:0 bei 4 Enthaltungen, keine Folge geben. Besten Dank, Herr Kommissionspräsident. Das Wort zu den beiden Standesinitiativen ist frei für die Mitglieder der WAK. Für die Mitglieder des Rates. Das Wort wird nicht gewünscht. Die Kommission beantragt, den beiden Standesinitiativen keine Folge zu geben. Es ist kein anderer Antrag gestellt. So beschlossen. Das Geschäft geht damit an den Nationalrat. Für die letzten beiden Geschäfte dieser Woche übergebe ich nun dem zweiten Vizepräsidenten, Monsieur Comte, das Wort. L'ordre du jour appelle l'objet 13.021, Fondation, renforcer l'attractivité de la Suisse, rapport du Conseil fédéral sur le classement de la motion 09-33-44. Cet objet relève de la compétence de la Commission de l'économie et des redevances, dont le rapporteur est Monsieur le député Zanetti. Monsieur le député Zanetti, vous avez la parole. Sehr geehrter Herr Vizepräsident, sehr geehrte Frau Bundesrätin, geschätzte Kolleginnen und Kollegen, die Motion 09-33-44 unseres Kollegen Luginbühl, Steigerung Attraktivität des Stiftungsstandortes Schweiz, wurde nach einer Anpassung des Motionstextes durch den Nationalrat am 1. März 2010 vom Ständerat überwiesen. Mit der Motion wurde der Bundesrat beauftragt, den Stiftungsstandort Schweiz vor dem Hintergrund der finanzpolitischen und realwirtschaftlichen Entwicklungen für in- und ausländische Stifter und Stiftungen attraktiv zu halten. Er wurde insbesondere ersucht, Anpassungen oder Kooperationen an bzw. mit europäischen Entwicklungen vorzunehmen und die Rahmenbedingungen für gemeinnützige Förderstiftungen wie auch für Familienstiftungen fiskalisch attraktiv auszugestalten. Auch sollten die Stiftungen in ihrer gemeinnützigen Rolle mehr Bedeutung erlangen, und der Bundesrat wurde überdies beauftragt, zu prüfen, ob es zweckmäßig sei, eine Revision der Stiftungsaufsicht vorzunehmen. Der Bundesrat hat in einem ausführlichen Bericht dargelegt, dass mit der per 2006 in Kraft getretenen Revision des Stiftungsrechts im Sinne der parlamentarischen Initiative Schiesser eine nachhaltige Verbesserung der Rahmenbedingungen für die Errichtung von Stiftungen gelungen ist. Und er beantragt deshalb in seinem Bericht, von einer Revision des Stiftungsrechts abzusehen und die genannte Motion abzuschreiben, aber die Entwicklung doch im Auge zu behalten. Der Nationalrat ist dem Antrag des Bundesrates gefolgt und hat die Motion an seiner Sitzung vom 12. Juni 2014 diskussionslos und einstimmig angenommen. Die Kommission beantragt Ihnen ebenfalls einstimmig die Motion abzuschreiben.
aber indem sich der Bundesrat verpflichtet, die Entwicklung aufmerksam zu beobachten und gegebenenfalls dem Parlament rechtzeitig Maßnahmen vorzuschlagen, kann immerhin festgehalten werden, dass die Motion durchaus Wirkung erzielt hat. Sie könnte also quasi als erfüllt abgeschrieben werden. Das immerhin als Blumenstrauß an den ursprünglichen Motionär. Also ich bitte Sie, die Motion dann abzuschreiben.